Dienstagsvideo. 2021er CLA 45S AMG bekommt mehr Leistung. Danke, Marcel Bischoff. Und damit es noch besser klingt, noch besseren Auspuff knallen. Papam, papam. Ist fertig. Fazit: Vorher 421 PS, jetzt satte 460 PS bei 580 Newtonmeter statt vorher 500. Und wie ihr schon gehört habt, klingt er deutlich sportlicher als vorher. Wenn ihr sowas braucht, meldet euch bei uns. Wir beraten euch gerne. Bis dann, euer Puri von MP Performance.